Ich würde sagen, das ist das erste Video, danach gehen wir in die anderen rein. Ich habe das nachgemacht von Elden Ring, oh mein Gott. So tanze ich nicht, so würde ich nicht tanzen. Das waren die toten Frauen, das war deren Tanz. So ein bisschen hinspritzt, ich mache schon sauber, aber bei anderen Leuten hinsetzen, ich weiß nicht, keine Ahnung, ab und an sage ich auch ganz offen und ehrlich, Digga, ab und an, also ich werde jetzt nicht sagen bei wem, aber ab und an sage ich auch ganz offen und ehrlich, pisse ich auch ins Waschbecken bei anderen Leuten, das wissen die ja nicht. Jetzt, wo der es gesagt hat, will ich nicht wissen, wie viele jetzt in seinem Waschbecken pissen können. War Monte schon bei mir? Ich glaube, bei mir war noch keiner. Niemals Monte an lernen, check. Ja, ist doch nicht schlimm, ist doch auch wie ein Pissoar im Stehen. Nein! Wenn es die gute Röhe hat, dann pisse ich ins Waschbecken rein. Dann ist doch nicht schlimm. Also wer hat denn noch nicht im Waschbecken gepisst? Waschbecken ist, also ich sage euch ehrlich, Waschbecken ist super angenehm. Ich würde mich selber als Zauberer bezeichnen, weil ich kann mich innerhalb von Sekunden in eine Ente verwandeln. Oh, mein Gott. Alle meine Entchen. Schon mal eine Dicke gepompt? Schere. Was ist das? Viel dann auch nochmal sehen werden von dieser wunderschönen Alpenlandschaft. Der Blick von dem. Ja, Moin, Diggi. Lass es dir schmecken, Adam. Das sieht alles köstlich, schmöchtlich aus. Jetzt noch ein leckeres Gönnergy für den perfekten Abgang. Alarm, ähm. Oh fuck, scheiße. Wasser ausgelaufen. Fuck. Ach, warum hab ich... Fuck. Ach, weißt du? Ich feier, dass Adam seine Cap immer dabei hat, wisst ihr? Hatersponer, hat. Geht die Übung so? Hector! Bro, was? Mann! Nein. Figer, warte mal. Keine Ahnung, ich gehe nicht trainieren. Das ist dann am Ende jeder nur so, wie er kann. Deswegen siehst du auch seit Jahren gleich aus. Bro, ich würde sagen, dass du das hast, was du gerade. Ich sag dir aber ehrlich, Ron hat nur Körperfett. Aber ich sag... Ey, du hast einen Brecherarm. Du hast einen Brecherarm? Und ich würde sagen, dass das ist eine Sache... Danke, das leuchtet ich neu an. Jetzt mach mal deinen Satz bitte. Ein paar Komplimente. Moment, wo der ist. Zweieinig, drei, scheiße, Diga. Oh! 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 Der hat sich erschrocken wie ein Mädchen. Oh! Digger! Sascha! Heute Nacht schön die Decke. Wenn Hector nicht zu Arrindis kommt, dann kommt Arrindis zu Hektor! Hektor! Eier, hier heran! Oh, du hast... Hektor! Ey, warte mal. Ey, wie ich wieder verschluckt... Hektor! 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 Sascha, gute Nacht. Ey, Bro, wir haben vergessen, dir Gute Nacht zu sagen, glaube ich. Ich würde so abfucken, wenn das jemand macht. Hektor! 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 Boah, würde ich abwacken, wenn das jemand machen würde. Wenn das morgens jemand machen würde. Ich würde so aufstehen, eine Schelle gehen und wieder schlafen gehen. Du machst das in Korea bei Freddy. Nee, bei Korea in Freddy werde ich was anderes machen. Das ist der erste Prank in Korea. Nein, Kevin, wir müssen was anderes machen. Das ist voll Kacke. Da wäre ich selber vorab gefragt. Andere Ideen. Ich nehme so Plüschhandschellen und werde ihn dann so irgendwo festketten. Ey, das merkt man. Shit. Wasser übers Gesicht. Ja. Wir brauchen irgendwas. Irgendwas, was witzig ist. Und dann, ja, dann muss er sich selber befreien. Dann wird er kein Liquid mehr zocken und wir chillen den ganzen Tag. Ich muss ihm ein kleines Stück Papier zwischen die Zähne stecken und dann anzünden. What the fuck? Hector! Ja, sehr gerne. Ja, sehr gerne. Jawohl. Zwei. �ng Stabat. Warte, schön. Hamos, meint Huah. Auf die Headgrüche. Hohohohohohohohohohohohohohohohohohoch. So, das wird Kral. Guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen, Sonnenschein. Bro, ich hab keine Ahnung, wie es weiter geht. Diese Nacht! Alter, wie ein Wuhn, Digga. Laileloo, Dank für den Prime. Oh! Not looking at Boba. Schon anziehen, richtig anziehen. Huh? Looking at Boba. Ah, wie ist das? Alter, Danny. Was macht der da? Der will sich kaputt machen. Bruder, warte mal eben. Warte mal eben, warte mal eben. Jetzt mal ganz kurz. Darf ich jetzt mal ausreden, bitte? Darf ich jetzt mal einmal ausreden, Digga? Ich darf aber nicht ausreden, ne? Ich kann auch nicht reden, Digga. Jeder labert, Digga. Auch alle, wenn Willi Redeball sagt, sofort alle ruhig, Digga. Ich hab sogar ne Rakete! Robert sieht so anders aus mit schwarzen Haaren. Ich kenne jetzt nur noch mit grünen. Ich schließe aus wie scheiße Digga. Das sieht gar nicht so bad aus. Ok dann lasse ich mich in die A-Schn-Schw-gen, aber ich werd in die A-Schn-Schw-gen. Was mit dir da passiert? Ich werd heute in die A-Schn-Schn-Schw-gen. Ey Chat, mein A-Schn-Schw-art ist immer rot, wenn ich kacke. Langsam macht mir das Angst, das geht schon seit ein, zwei Wochen so. Ich frühstücke gerade. Alter! Aber warum hat Papa Platte mir gerade einen Folgchat? Was kann ich denn dafür? Dass er einfach ein Trash-Gamer ist. Das Einzige, wo der nicht bad ist, ist in Deutsch und Englisch mixen. Da ist er tatsächlich ziemlich talentiert. Und Haare tragen wie ein Zwölfjähriger. Da ist er auch tatsächlich ziemlich talentiert. Aber ansonsten. Hier eine Hütte haben, Chat. Oha, okay, Carsten. Carsten, auf Burn. Carsten auf Frontaus. Carsten macht Attacke. Ein bisschen bessere Hütte, ne? Mit ein paar mehr Wänden. Und dann einfach hier chillen mit dem Grillen. Selbstversorger jagen. Freuen den Doggy am Steg nehmen. Ich meine natürlich in den Sonnenuntergang zusammenschauen. Bisschen Sonnen. Moin, das ist meine erste Donation, die ich je geschickt habe. Wollt nur mal Liebe bezeigen, Koss. Kann ja nicht sehr viel Liebe sein hier mit einem lausigen Fimper. Davon nimmt mir der Start. Ja, war schon live im Stream dabei. Ich war live dabei. 2,50 Euro weg. Spuck ich auf deine 5 Euro. Habt du? Nein. Danke für den Fimper, Mann. Ja, war schneid dabei. Nach der Sauna in den Schnee springen. Sehr nice. Ja, äh, Daniel, mach ich jetzt. War Marcel im Soli? Voll braun. Bei 20 Grad draußen, Diggi. Kuss. Danke dir. Starwin Marvin, was ist das? Alter, macht das gleiche mit Amerikanern. Tyler One ist so witzig, Mann. Ich mag den voll. Ich mag den Fimper. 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 Ich mag den Fimper.